Das Stille, meine Damen und Herren, ich bin Sonam Hamo und herzlich willkommen zu Tibet diese Woche, den wöchentlichen Nachrichten dieser Woche zu Tibet, seiner Heiligkeit im Dalai Lama und der tibetischen Zentralverwaltung. Schauen wir uns als erstes die Schlagzeilen an. Unser Leben basiert auf Hoffnung, seine Heiligkeit im Gespräch mit Pico Iyer. Sejong Dr. Lobsang Singhi gratuliert dem neu gewählten Sejong Bemba Tsering, USA, Taiwan und Japan senden die besten Glückwünsche. Kanadische parlamentarische Freunde Tibets beglückwünschen Sejong Dr. Lobsang Singhi. Dharamsala NGOs ehren Sejong und das 15. Gasha. Tibeter spenden 50 Millionen Rupien an PM Cares Fund, Honorar für Mitarbeiter des Gesundheitswesens angekündigt. Jahrestag des gewaltsamen Verschwindens des 11. Bilche Lama durch China, Veröffentlichung des Buches Tibet's Stolen Child. Repräsentant des Tibet-Büros in Tokio, Dr. Arya, spricht über Tibet im japanischen Parlamentsgebäude des Repräsentantenhauses. Der hohe Repräsentant der EU verurteilt Folter und unmenschliche Behandlung von politisch Gefangenen, einschließlich Tibetern. China kriminalisiert religiöse Äußerungen. Bericht des US-Außenministeriums zur internationalen Religionsfreiheit 2020. 8. Jahrestag des Hissens der tibetischen Nationalflagge in Milton Keynes, Großbritannien. In einem Gespräch über Hoffnung mit Pico Iyer am Mittwoch dieser Woche sagte seine Heiligkeit der Dalai Lama, dass unser Leben von der Hoffnung abhängt. Wenn Sie Hoffnung haben, werden Sie in der Lage sein, Probleme zu überwinden, denen Sie gegenüberstehen. Future. Hope means for future. For future, no guarantee, but we still remain on hope. This is too much pessimism. It's truly harmful. Our potential then cannot function or utilize properly. So hope, optimism is very, very important. Das Online-Gespräch mit Pico Iyer wurde von der University of California, Santa Barbara organisiert, mit der seine Heiligkeit seit 40 Jahren verbunden ist. Vor 20 Jahren gründete die Universität den 14. Dalai Lama Lehrstuhl für tibetische Studien. Sejong Dr. Lobsang Singhi gratulierte dem neu gewählten Sejong Bemba Tsering und den 45 neu gewählten Mitgliedern des 17. tibetischen Exilparlaments. In einer Videobotschaft, in der er dem designierten Sejong gratulierte, sagte Dr. Lobsang Singhi, er biete seine volle Kooperation an, um einen reibungslosen Übergang der Macht zu gewährleisten und schlug den 26. Mai als Termin für die Verteidigungszeremonie vor. Der Sprecher des US-Außenministeriums twitterte seine Glückwünsche an den neu gewählten Sejong Bemba Tsering und drückte seine Bereitschaft aus, mit ihm und der CTA zusammenzuarbeiten, um die tibetische Diaspora weltweit zu unterstützen. In einer weiteren bemerkenswerten Entwicklung gratulierte auch Taiwans Außenminister Joseph Wu dem designierten CTA-Präsidenten Bemba Tsering. Er lobte das Mitgefühl und die Widerstandsfähigkeit des tibetischen Volkes, ihrem Streben nach Selbstbestimmung und bot Taiwan als zuverlässigen Partner Tibets an, um die gemeinsamen Werte von Demokratie, Freiheit und Menschenrechten zu schützen. Herr Shimomura Hakobun, Japans ehemaliger Bildungsminister und derzeitiger Vorsitzender der All-Party Japanese Parliamentary Support Group for Tibet, und Herr Makino Seishu, ein ehemaliges Parlamentsmitglied Japans und Repräsentant des Safe Tibet Network Japan, gratulierten dem neu gewählten Sejong Bemba Tsering herzlich und versicherten ihm eine enge Zusammenarbeit bei der Mobilisierung der Anstrengungen zur Lösung der Tibet-Frage. Am Freitag letzter Woche gab die Wahlkommission den designierten Sejong gemäß Artikel 69 und die 45 neu gewählten tibetischen Parlamentsmitglieder gemäß Artikel 52 der tibetischen Wahlordnung offiziell bekannt. In this election 2021, Mr. Bemba Tsering, the former Speaker of the Tibetan Parliament in exile, who has obtained 34,324 votes, and he has been elected as the next president of the Central Tibetan Administration. And at the same time, we have announced the 45 different, so to say, Tibetan parliament constituencies,
and which has been announced today. Diese dritte Direktwahlen für das Amt des Sejong und den Mitgliedern des 17. Exilparlaments, die am 11. April weltweit in 23 Ländern durchgeführt wurden, hatte die höchste Wahlbeteiligung in der Geschichte der tibetischen Exildemokratie erreicht. Von den 58.080 registrierten Wählern gaben 63.991 Tibeter ihre Stimme ab und erreichten damit eine Wahlbeteiligung von 77,02%. In den letzten Tagen, kurz vor dem Ende seiner 10-jährigen Amtszeit, wurde CTA-Präsident Dr. Lobsang Singye von Mitgliedern der Parliamentary Friends of Tibet Canada und von tibetischen Vereinigungen virtuell verabschiedet. Die Redner tauschen Erinnerungen über die Höhepunkte ihrer Zusammenarbeit mit dem Sejong aus und drückten ihre Hoffnung aus, auch in Zukunft mit der neu gewählten tibetischen Führung für die tibetische Sache einzutreten und China zur Verantwortung zu ziehen. And I appreciate you taking me under your wing and into your fold and having confidence in me in terms of my leadership as the chair of the PFT in terms of pushing this cause forward. And you've elevated the profile of the Tibet issue and the Central Tibet administration throughout the world. I've always been struck by your just intense knowledge of everything that's going on the Tibet issue, but also in parliaments around the world. You're the first person who has had that title bestowed on them, Sekyong. So you really are a pioneer and a groundbreaker. Thank you very much, all the way from Dharamsala. And I will be seeing you all in person next time, and we will continue the good fight, a non-violent, peaceful fight, seeking for justice and freedom of Tibetan people in Tibet. Thank you. 4 große tibetische Nichtregierungsorganisationen mit Sitz in Dharamsala überreichten dem CTA-Präsidenten Dr. Lobsang Singye und dem 15. Gascha eine Auszeichnung in Anerkennung ihres engagierten Dienstes und ihrer Führung. Der tibetische Jugendkongress, die tibetische Frauenvereinigung, die Studenten für ein freies Tibet und die Nationale Demokratische Partei Tibets trafen sich am Freitag mit Sejong Dr. Lobsang Singye und den Mitgliedern seines Kabinetts im Sekretariatsgebäude des Gascha, um die Ehrung vorzunehmen. Wegen der katastrophalen zweiten Welle von Covid-19, die sich in Indien ausbreitet, sammelten die tibetischen Diaspora-Gemeinschaften unter der Führung der tibetischen Zentralverwaltung zusammen rund 50 Millionen Rupien und spendeten an den Notfallfonds der indischen Regierung, der als PM CARES Fonds bekannt ist. Diese Beiträge der Tibeter aus der ganzen Welt wurden durch die jeweiligen Siedlungsbüros in Indien und den Tibet-Büros in 13 verschiedenen Ländern innerhalb 2 Wochen gesammelt. CTA-Präsident Dr. Lobsang Singye sagte, dass insgesamt 50 Millionen Rupien von Tibetern in Nordamerika, Europa, Australien, Taiwan, Indien, Nepal und Bhutan gesammelt wurden. In Anerkennung für ihre Bemühungen an vorderster Front kündigte er für die Arbeiter im Gesundheitswesen ein Honorar von 5.000 Rupien an. Das Department für Information und internationale Beziehungen der tibetischen Zentralverwaltung organisierte am Montag dieser Woche eine virtuelle Buchvorstellung mit Diskussionsrunde zum 26. Jahrestag der Entführung des 11. Pinchen Lama Tibets durch die chinesische Regierung. Das Buch Tibet's Stolen Child, Tibets gestohlenes Kind, beinhaltet die Höhepunkte des Vermächtnisses des 10. Pinchen Lama Tundop Chökyi Gyatso. So we salute the bravery and the courage of our national hero, late Panchen Lama. But at the same time, we demand that the 11th Panchen Lama, Gendin Chökyi Nyima, be released. So today we are launching this book. This will be in different languages to reinvigorate the cause of Panchen Lama. Die Diskussionsteilnehmer der Veranstaltung waren Tsheggyab Rinpoche, der Abt des Dashit-Hönbo-Klosters in Belagobi, Sri Anand Kumar Hegde, Lok Sabha-Abgeordneter BJP und Dr. Lobsang Singye, Präsident der tibetischen Zentralverwaltung. Die Redner sprachen über die Bedeutung der Abstammungslinie des Pinchen Lama und hoben die Bemühungen der Vereinten Nationen um die Freilassung des 11. Pinchen Lama hervor. Anlässlich dieses Tages richtete das tibetische Parlament im Exil einen dringenden Appell zum Verschwinden des Pinchen Lama an Regierungen, Parlamente und Nichtregierungsorganisationen in der ganzen Welt. Der Gascha veröffentlichte eine Erklärung, in der die chinesische Regierung aufgefordert wird, den 11. Pinchen Lama
seine Eltern und Chede Rinpoche sofort und bedingungslos freizulassen. Des Weiteren forderte China auf, seine Religionsfreiheit zu respektieren und ihm zu erlauben, das Erbe des 10. Panchen Lama anzutreten. Das Tibet-Haus in Japan, die litauische Tibet-Unterstützungsgruppe, die tibetische Gemeinschaft der Schweiz und Liechtensteins, das Kloster Döschel-Hümbo in Belagobi, Südindien, dem Exilsitz des Panchen Lama, machten die Öffentlichkeit darauf aufmerksam und die Politiker auf die Situation der politischen Gefangenen und die ständigen Menschenrechtsverletzungen in Tibet aufmerksam zu machen. Abgeordnete in Taiwan, Kanada, Australien und internationale Gremien drängen China zur Freilassung des 11. Panchen Lama. Das Tibet-Büro Genf reichte eine Petition bei der UNO ein, um China zur Freilassung des 11. Panchen Lama zu drängen. Das Tibet-Büro Genf hielt auch eine virtuelle Podiumdiskussion darüber ab, wie China 26 Jahre danach dem Panchen Lama weiterhin seine Rechte verweigert, seinen Aufenthaltsort verbirgt und sich in die jahrhundertealte religiöse Tradition der Reinkarnation im tibetischen Buddhismus einmischt. The fact that he was abducted like 3 days after being designated Panchen Lama points out the irrationality of the whole situation and the terrifying determination of Chinese authorities to actually restrict Tibetan religious freedom. Der Abgeordnete des Tibet-Büros in Tokio, Dr. Sewon Gyalpo Arya, sprach am Donnerstag dieser Woche im japanischen Repräsentantenhaus bei einer Anhörung, die von der All-Party Japanese Parliamentarians Group on Promotion of Human Rights organisiert wurde, über die aktuelle Situation in Tibet und den United States 2020 Tibetan Policy and Support Act. Etwa 30 japanische Abgeordnete verschiedener politischer Parteien nahmen an dem Hearing zu Tibet teil. Die Anhörung wurde von Watanabe Shu moderiert, einem Parlamentsmitglied und ehemaligen Staatsminister für innere Angelegenheiten und Kommunikation sowie Staatsminister für Verteidigung. Er sagte, die heutige Anhörung zur Menschenrechtssituation in Tibet sei Teil ihrer Bemühungen, das Thema zu verstehen und wie sie es unterstützen können. Er unterstrich seine Freude, dass der Vertreter der tibetischen Zentralverwaltung über die Menschenrechtssituation in Tibet spricht. Der hohe Vertreter der EU für Auswärtige Angelegenheiten, Josep Borrell, verurteilte die Anwendung von Folter und andere unmenschliche Behandlung von politischen Gefangenen, einschließlich von Tibetern. Er betonte weiter, dass die EU China wiederholt aufgefordert habe, seinen Verpflichtungen nach nationalem und internationalem Recht nachzukommen, die Menschenrechte zu respektieren und zu schützen, einschließlich der Rechte der Tibeter. Die Anfrage wurde von den 12 Abgeordneten der Tibet-Interessengruppe des Europäischen Parlaments nach dem Tod des Mönchs Chökyi, der dreifachen Montal Hamo, des Teenager-Mönchs Denzin Nyima und des Reiseleiters Küncho Chimba eingebracht. Das US-Büro für internationale Religionsfreiheit veröffentlichte diese Woche seinen jährlichen International Religious Freedom Report. In einer Pressemitteilung bemerkte Staatssekretär Antony Blinken, dass China religiöse Äußerungen weitgehend kriminalisiert und weiterhin Verbrechen gegen die Menschlichkeit und Völkermord gegen muslimische Uiguren und Mitglieder anderer religiöser und ethnischer Minderheitengruppen begeht. And China broadly criminalizes religious expression and continues to commit crimes against humanity and genocide against Muslim Uyghurs and members of other religious and ethnic minority groups. Zusammen mit Falun Gong praktizierenden Christen und Muslimen stellt der Bericht fest, dass tibetische Buddhisten in China schwerer gesellschaftlicher Diskriminierung in Form von Arbeits-, Wohn- und Geschäftsmöglichkeiten ausgesetzt sind. Der Bericht stellt auch fest, dass die Sprache und Kultur der Tibeter und Uiguren unterdrückt werden, während das Volk der Han und seine Kultur auf verschiedene Weise gefördert werden. Herr Sonam Tseling Flasi, der Repräsentant seiner Heiligkeit des Dalai Lama in London, hat am Sonntag dieser Woche die tibetische Nationalflagge beim buddhistischen Tempel Nippon-san Myohoji in Milton Keynes, Großbritannien, zusammen mit dem Bürgermeister Andrew Geary und der Bürgermeisterin Lisa von Milton Keynes gehisst. Das Hissen der Flagge ist eine jährliche Veranstaltung, die von einer langjährigen Tibet-Unterstützerin, Frau Catherine Marston Scott, organisiert wird. Sie begann diese jährliche Veranstaltung im Jahr 2014 mit dem Symbol der Fahnenhissung, um auf das Leiden der Tibeter in Tibet und deren Notlage dem Bürgermeister und der allgemeinen Öffentlichkeit aufmerksam zu machen. Dies ist die 8. tibetische Nationalflaggenhissung in Milton Keynes. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit, auf Wiedersehen und bis nächste Woche.